Dass Filme und Serien im Warhammer 40k-Universum geplant sind, ist kein Geheimnis mehr. Ich veröffentliche mittlerweile seit 3 Jahren Newsvideos, immer wenn es etwas Neues gab. Sei es der aktuelle Stand der Vertragsverhandlungen, Schauspieler, die bestätigt sind, Produzenten, die bestätigt sind und eine gewisse Rahmenhandlung. Ich habe außerdem immer wieder darüber aufgeklärt, dass die meisten Sachen, die im Internet rumgeistern, gerade auf Instagram und Co., fake sind. Irgendwelche Gerüchte, die nicht mal im Ansatz irgendwo bestätigt sind und einfach nur aus dem Nichts kommen. Einfach weil es so verdammt gut passen würde. Und deswegen dachte ich mir, fasse ich all diese News jetzt nochmal in einem Video zusammen, dass ihr den aktuellen Stand der Dinge habt. Und zwar den Stand der Dinge August 2026. Also gibt es heute alle Informationen, die offiziell bestätigt sind, nochmal kurz und knapp zusammengefasst. Wenn du keine News zu den Projekten verpassen willst, dann vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren und dem Video einen Daumen nach oben dazulassen. Und ich würde sagen, wir starten jetzt rein. Die Reise beginnt im Dezember des Jahres 2023. Denn dort wurde das erste Mal offiziell bekannt gegeben, dass Amazon die Exclusive-Rechte für Filme und Serien aus dem Warhammer 40k-Universum bekommt. Plus die Rechte für das Merchandising dafür. Plus die Zusatzrechte an dem Warhammer Fantasy-Universum, also Warhammer The Old World und Age of Sigmar, sollten die ersten 40k-Produktionen kommen und gut laufen. Und ab dem Zeitpunkt hat dann eine 12-monatige Phase begonnen, wo kreative Guidelines zusammen ausgearbeitet werden sollten, um zu schauen, ob das ganze Projekt überhaupt realisierbar ist. Denn es hätte auch genauso gut sein können, dass die Vorstellung von Amazon und die Vorstellung von Games Workshop zu weit auseinander geht und dass das Ganze dann doch nicht stattfindet. Wir wissen, was 2023, 2024 für eine Zeit in der Film- und Serienindustrie war, und es hätte sehr gut sein können, dass sie sich nicht einig werden. Mit dabei ist übrigens auch der König der Nerds, Henry Cavill. Dieser ist als Executive Producer dabei. Und dann mussten wir erstmal warten und warten und warten, bis es dann ein Jahr später das finale Statement gab. Die Guidelines wurden vereinbart und die Produktion kann beginnen. Aber das Ganze wird noch einige Jahre dauern, denn so ein Universum muss mit Liebe behandelt werden. Vor allem, da indirekt angekündigt wurde, dass das Ganze eine Art cinematisches Universum werden soll, mit Filmen und Serien. Ich ziehe da zum Beispiel ganz gerne den Marvel-Vergleich. Aber bei so einer Welt wie Warhammer 40k macht das auch auf jeden Fall Sinn. Die Geschichten, die Charaktere und alles drumherum ist da. Es muss nur noch die Kamera drauf gehalten werden. Und seit diesem Statement kam 1,5 Jahre keine offizielle News, außer dass weiterhin dran gearbeitet wird. Und weil das ganze Thema für sehr viele Leute sehr interessant ist, war das die große Pandemie der Fake News. Es wurde über irgendwelche Schauspieler berichtet, die anscheinend im Cast dabei sind. Henry Cavill soll Eisenhorn spielen. Nein, Henry Cavill soll Titus spielen. Nein, Henry Cavill soll den Imperator spielen. Und so weiter und so fort. Social Media war voll mit irgendwelchen Gerüchten. Dass das komplette Projekt in der Zeit gefühlt noch ganz am Anfang war, das hat da keine Rolle gespielt. Ich glaube, zu dem Zeitpunkt musste man sich noch gar keine Sorgen um irgendwelche Schauspieler machen. Davon waren sie noch meilenweit entfernt. Aber jetzt im Juli 2026 gab es dann ein neues Statement. Und das hat gekracht. Denn es wurden direkt einige Sachen angekündigt. Zum Beispiel, dass Mike Flanagan mit an Bord ist. Der ist zum Beispiel für Spuk in Hill House mitverantwortlich, einer sehr guten Horrorserie. Was auf der anderen Seite bedeuten kann, dass die Serie eventuell auch ein bisschen düsterer wird, beziehungsweise sehr auf Atmosphäre setzt, was bei so einem Universum auf jeden Fall Sinn macht. Flanagan hat außerdem die ersten Storyentwürfe fertiggestellt und die Arbeiten mit dem Drehbuch können bald beginnen. Wir merken also, das ganze Projekt ist immer noch in der Anfangsphase. Das wird sich noch einige Jahre ziehen. Trotzdem ist es ein sehr gutes Lebenszeichen. Was außerdem in diesem Zug noch angekündigt wurde, ist, dass Henry Cavill immer noch dabei ist und dass er auch die Hauptrolle spielen wird. Das hat er selbst bestätigt. Deswegen übrigens auch meine Vermutung, dass er nicht den Imperator spielen wird. Denn wir werden Warhammer 40k bekommen. Denn da sitzt der Imperator auf dem goldenen Thron und ist dann Leichnam. Also was soll Henry Cavill da machen? Außer vielleicht für irgendwelche Rückblenden. Aber nee, der kriegt eine wichtige Rolle. Außerdem kommt United Artists noch als Produktionspartner dazu und Vertigo Entertainment bleibt weiterhin an Bord. Das Team rund um diese Mammutaufgabe wächst also. Und es geht voran, auch wenn es dauert. Aber von meiner Seite aus soll das Ganze lieber ein paar Jahre länger dauern und dafür gut werden als, schlecht. Um uns die Wartezeit eventuell ein bisschen zu verschönern, gab es aber noch ein paar weitere offizielle Ankündigungen.
Erstens wurde eine neue Animationsserie angekündigt, produziert von den Blur Studios, die zum Beispiel auch die Secret Level Folge mit Titus gemacht haben. Der Autor dieser Serie ist John Orloff, unter anderem bekannt für Band of Brothers. Und die Animationsserie wird sich um die Deathwatch drehen. Wie viele Episoden das Ganze bekommt und vor allem wie lang die Episoden sind, wissen wir noch nicht. Nur, dass es eine Deathwatch-Serie wird. Also die Space Marine Organisation, wo wir verschiedene Space Marines aus den verschiedensten Orden haben und die darauf spezialisiert sind, die Xenos zu jagen. Könnte eine gute Kombination sein und tieferen Einblick in die Strukturen der verschiedenen Orden bringen. Außerdem bekommen wir eine Kleinigkeit aus dem Warhammer Fantasy Universum. Und zwar eine eigene Age of Sigmar Folge im Secret Level Stil. Und zwar für Secret Level Staffel 2. Und ja, das ist alles, was es Stand jetzt offiziell gibt. Es ist nicht viel, aber es zeigt alles in die richtige Richtung. Es wird sich die Zeit genommen, die man braucht. Das Ganze ist ein Mammutprojekt. Es ist ein bestehendes Franchise, was seit über 40 Jahren erfolgreich ist. Da haut man nicht einfach mal so mit Amazon Sachen raus und hofft, dass das Ganze gut wird. Daran wird gefeilt, bis es gut wird. Da können wir uns tatsächlich alle sicher sein. Und alle anderen Informationen, die so durch das Internet geistern, sind irgendwelche erfundenen Sachen und Gerüchte. Wenn es etwas Neues geben sollte, erfahrt ihr es hier zuerst. Ansonsten würde ich sagen, abonniert den Kanal, um diese News dann nicht zu verpassen. Schreib deine Meinung, deine Wünsche und deine Träume zu der Serie in die Kommentare. Und ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal.